10. Wir brauchen keiner, der uns sieht. Immer fast verloren für dich. Wir brauchen keiner, der den Schluss auf mich. Diese besser halten den, denn hier in Köln als der Welt. Auf ihre Phase leer. Wir machen das in 2000 Jahren. Und dann blieb so wie ein Traum. Der zweite Jahr zu Jahr. Doch wenn die Sonne nicht schickt und das Wetter ist nicht fern, dann wächst nicht der Mann, der Papa in der Hand. Wenn die Sonne nicht schickt, wird der Papa trotzdem nicht zurückkommen. Da hängt ich für die Woche zu. Prima, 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 Wünsche. Prima, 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 Punkt. Ja, lieb Fastelovensfreunde, 40 Jahre Blackfoes, 40 Jahre Musik vom Feinsten. Sie hören ja heute schon in unseren kölnischen Lieder-Olymp. Und was haben die Blackfoes verdient, liebe Freunde? Was geben wir denn jetzt? Ja, eine Rakete. Ihr seid Fachleute. An die Wehre. Kommando 1, 2, 3. Hohoho. Kommando 1, 2, 3. Aha. Kommando 1, 2, 3. Aha. Uns Blackfoes. Dreimal von Hetze. Kölle. Kölle. Und Notskölle. Und Klatschmarsch für die Blackfoes. So, liebe Vaterlovensfreunde, sind wir wieder schön bei Ihnen, ne? Gerade Reklamation. Schmerz, ich in Obschiller jetzt, pas op. Wer zählt die Völker, nennt die Namen, die jäckisch hier zusammenkamen? Von Erfstadt und vom Pollerstrand, von Poz und von dem Eiflerland. Manche Junge, manche Aale, aus allen Fädeln kamen sie und horchen hier im Saale des Chores Narrenmelodie. Da wurde jetzt. Junge, ja. Ja, lebt, Fastelovensfreunde. Manche Narrenmelodie erschallt ja ein paar Jahre immer mehr aus großen Zelten, ne? Was man früher nur von Schützenfesten kennt, hier ist jetzt immer mehr im Fastelovend. Volkssitzung um Neumarkt, Kölschparty im Riesenzelt und jetzt ganz typisch Kölsches, eine Hüttengaudi am Südstadion. Ja, mit der Zillertaler Zitzenjäger und dem Jürgen Drews mit seinem Jahrtausend-Hit Ein Bett im Kornfeld. Scheiße, der bringt halt demnächst als Mr. Methan. Aber dann unter dem Pseudonym Jürgen Drews. Ja, Junge. Ja, es gibt ja demnächst alles hier in einer Massezelte. Flüstersitzung, Nostalgiesitzung, Kindersitzung, Seniorensitzung. Ich bin auch dabei. Als Eventproducer, als Mr. Fastelovens-Präsident. Ich organisiere von den Russen all die verschiedenen Zeltesitzungsprogramme. Yes, I can. Yes. Fress, wenn du jetzt hast. Yes. Ja, wie der Obama, ne? Ich bin so quasi der schäle Obama. Ja, der Obama, das ist ja ein Noster, das ist eine. Der verspricht Friede und schickt immer mehr Soldaten nach Afghanistan.
und kriegt dann dafür noch den Friedensnobelpreis. Ja, das ist ja eigenartig. Das ist ja so, als wenn die Polizei ihm in den Brecher und Jolden den Brecheser verliebt. So, ich verteile jetzt von hier so quasi den gebüngelten Frohsinn. Die Künstler müssen dann für Herr Drussen einen für sprengen. Das ist doch gut, ne? Ja, das wird schön. Wie der neue fotogene Verteidigungsminister zu Gutenberger statt Jan zu nennen? Die jetzt sagen, das sind karnevalsähnliche Zustände. Ja, da fehlt aber einer. Einer fehlt mir ganz ehrlich. Das ist der Schrammer. Ja, der fehlt mir. Ja, ja. Oh ja. Der war ja auf Fastelavond immer so schön bunt an, ne? Auf jeder Sitzung der passende Fastelavondslied Tefka mit Mütze. Alle 14 Tage hatte sie eine neue Schnäuzer waschen lassen. All die bunte Jacken, Mützen und Schnäuzere, die kommen normalerweise jetzt in das Stadtarchiv, ne? Aber das haben wir ja nicht mehr, ne? Womit ich nicht sagen will, dass der Schrammer nicht dafür kann oder mit zu tun hat. Um Gottes Willen, nicht die leiseste Verantwortung, ne? Nö. Hey, und auch die KVB, die hat nichts damit zu tun. Nein, überhaupt nicht. Hörtens, wer das schuld war, da weiß der Staatsanwaltschaft bis heute nicht so genau, ne? Und wer am 30-jährigen Krieg schuld war, weiß man auch nicht so genau. Prager Fenstersturz, Archiveinsturz, Wirtschaftsabsturz, das ist alles so kompliziert, ne? So, ne, Freunde, das war jetzt genug. Was ist Schluss hier mit meinem populistischen Verzerr? Ist doch mal ein anderes. Ist doch mal hier für die Gesundheit. Es wird geschunkelt und mit gesungen. Das ist für alles gut. Macht ihr mit? Ja. Wunderbar. Herr Kapellmeister, nur noch 2 Worte. 3, 4. Schunkele, schunkelen hin und her. Schunkele, schunkelen ist nicht schwer. Schunkele hat immer Freude gemacht bei uns Isermatt. Hip-Hop, Döner und Randi-Wein. Y alle bei Furt am Rhein. Mülheim schon lang Anatolien ist und Düsseldorf ist Driss. Ob arm, ob rich, wir sind all gleich. Ob Bankenboss oder obdachlos, ob steuerpflichtig oder steuerpflichtig. In Eintracht leben wir, drum schunkeln alle hier. Und jetzt alle Wolle, schunkele, schunkele, hin und her. Schunkele, schunkeln ist nicht schwer. Schunkele hat immer Freude gemacht bei uns Isermatt. Und auch uns jetzt hin. Schunkele, schunkeln hin und her. Schunkele, schunkeln ist nicht schwer. Schunkele hat immer Freude gemacht bei unserem Isermatt. Herrlich, wunderbar, gute Leute, sehr gute Leute. Du blieb doch und stand, was soll das dann jetzt? Ach, Fastelavond zusammen! Sag, hör uns, Bärbelchen, kannst du mir verraten, was das jetzt soll? Warum bist du dann laufi, Jange? Ich denk, wir wollten eine Danze. Pah! Mensch, was? Tanz doch mit dinger spanische Tussi, die dir den ganzen Abend schon so schöne Ohren mäht. Was da für ein spanische Tussi? Da Trüffje in dem Flamingo-Fummel. Das ist nicht Flamingo, sondern Flamenco. Das ist Marial. Ich han gesehen, wie dich mit Stierohren angelotzt hat. Und dauernd war am Turschele. Oh, Mamacita hi, Mamacita da. Ja, aber damit hätte doch bloß dich gemeint. Ich weiß doch ganz genau, wie lieb ich dich han. Oh, ja. Hennessy, ist das wahr? Ja, da. Du bist doch mir ein und alles. Ming Mamacita.
spür ich im Po so ein komische Gefühl. Und jeden Tag vor ich was ich dir jodest und kann. Doch du bist Mensches Molle so cool. Irgendwann mir am Mädchen, hier haben wir zwei durch ein Städtchen als Ehepaar. Wie wunderbar. Oh Mamacita, du bist mi Mädchen. Oh Mamacita, ich hab dich hier. Oh Mamacita, mi Schokolädchen. Ich blick vom Himmel, dir ne Stern. Ich blick vom Himmel, dir ne Stern. Oh Mama, Mama, Mamacita, so jeg op die. Oh Mamacita, so jeg bin ich. Oh Mamacita, so jeg bin ich. Jetzt bin ich pink Monik. So jetzt bin ich pink Monik. Ja, Bärbelchen, mit Mamacita. Oh Mamacita, du bist mi Mädchen. Oh Mamacita, ich hab dich hier. Oh Mamacita, mi Schokolädchen. Ich blick vom Himmel, dir nicht her. Ich blick vom Himmel, dir nicht her. Ja, lieb, Fastelavondsfreunde, das ist uns Hennescher der Jacki von Goretzky. Der Text von dem Lied war vom Udo Müller. Und die zittrige Mama-See wurde von 6 Puppenspielerinnen geführt. Bei all denen willen wir uns bedanken, die wir ausrufen. Dreimal von der zu Kölle! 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 Und mit Musik ab, wohin gehört, in die Zelte und küsst euch überall, egal was wart. Ja, wollt ihr wieder hin. Ja, nee, Fastelavondsfreunde, drüben am Turmchen 2 hatte ich schon einen Redner gesehen, der war drauf, dass der anfangen kann. Das ist ja ein altbewährter Programmgestalter-Trick, ne? Nach dem Lied die Rede, nach der Rede dann das Lied, so der Narr es gerne höret und auch liebend gerne sieht. Da war die Schiller, da war Scher. Ja, Gebrauchskultur, ne? So, meine Herrschaften, und wir empfangen jetzt hier mit einem schönen Klatschmarsch unsere Jupp, die Platz. Weißt du? Nee, das hält dem Kopf nicht aus. Immer hätt man Ärger mit der Handwerker. Der Hein zum Beispiel ist Glaser. Der hätt 28 Finsterschiefe repariert und dann hätte gemerkt, dass er einen Sprung im Brilleglas hätt. Dann sollt er daheim de Finstere strichen. Noch 3 Stunden Frösche singen Vater. Sagt Papa, mit der Finstere bin ich fertig. Soll ich jetzt noch die Rahmen strichen? Nee, das hält dem Kopf nicht aus. Vor ich im Restaurant. Ich sage für der Kellner mit dem Salat sitzen Raub und grinst mich an. Seht ihr, da kann man ja auch nicht ernst bleiben, wenn man die Blödchen sieht. Wie ich schon wollt, han ich noch gesagt,
tut man noch 2 Pfund Sauerbraten für mitzunehmen. Seht der Kellner, das heißt Kilo. Gut, sage ich, dann tut man 2 Pfund Kilo. Nee, das hält's dem Kopf nicht aus. Wissen Sie eigentlich, wie man eine dicke Vegetarier nennt? Nee, Biotonne. Seht der Kellner, wenn ich mir sie so verloren, da bin ich deprimiert. Ich sage, mein Bruder ist auch eine Depp, aber prämiert ist er nicht. Nee, das hält's dem Kopf nicht aus. Sage ich für den Kellner und dann tät ich noch jen 5 Forellen mitnehmen. Wie der die hingepackt, jetzt sage ich, und jetzt schmissen sie mir die wieder dicht zu. Seht ihr, warum das dann? Dann kann ich meiner Frau ohne zu legen sagen, ich hätte die Fische gefangen. War ich auch beim Arzt. Herr Doktor, ist das eine seltene Krankheit, die ich habe? Seht ihr, nee, die Friedhöfe sind voll davon. Nee, das hält's dem Kopf nicht aus. Ich frage, und wie stehen meine Chancen? Ach, sagt der Doktor, ich mache diese Operation halt zum 28. Mal. Da bin ich ja beruhigt. Eben einmal muss sie mir ja gelingen. Ich frage, wird die Operation denn sehr teuer, Herr Doktor? Diese Sorgen können Sie getrost Ihren Erben überlassen. Nee, das hält's dem Kopf nicht aus. Ich verschreibe Ihnen jetzt erst einmal ein Moorbad. Hilft das dann? Nee, aber Sie können sich schon mal an die feuchte Erde gewöhnen. Ich sage, können Sie mir jetzt jemand Potenzstörungen geben? Seht ihr, ich habe da ein ganz hervorragend wirkendes Phosphorpräparat. Nee, Herr Doktor, das ist ein Missverständnis. Er soll stonnen und nicht leuchten. Nee, das hält's dem Kopf nicht aus. Und dann hätte mir Potenzmittel geholfen, für eine Suppe abzulösen. Wie ich die Suppe gelöffelt han ich meine Frau auf der Tisch geladen. Und dann haben wir uns geliebt und geliebt und geliebt. Wunderbar. Aber ich glaube, in dem Restaurant können wir uns nicht mehr sehen lassen. Meine Frau kommt vom Arzt nach Hause und sagt, Jupp, der Doktor hat gesagt, ich hätte das Porzellansyndrom. Weißt du, was das ist? Ja, du hast nicht mehr alle Tassen im Schrank. Nee, das hält's dem Kopf nicht aus. Herr Doktor, wenn ich mit meinem linken Zeigefinger auf meinen Kopf drücke, tut das höllisch weh. Und genauso ist es, wenn ich auf meinen Fuß, meinen Hals, meinen Bauch und auf meinen Knie drücke. Was kann das sein? Ganz einfach, ja, hatte ich den Finger gebrochen. Sagt der Doktor für mich, Jupp, Sie sind ja total besoffen. Ich habe Ihnen doch bloß 1 Fläsch Bier am Tag erlaubt. Ich sage, leben Herr Doktor, glauben Sie dann, Sie wären der einzige Arzt, bei dem ich Nee, das hält's dem Kopf nicht aus. Ich frage, hat das Medikament denn irgendwelche schädliche Nebenwirkungen? Oh ja, Sie müssen damit rechnen, wieder arbeitsfähig zu werden. Ich frage, Herr Doktor,
Jedes Mal, wenn ich gut für den Orgasmus bin, schlürf sie mir einfach in. Was kann ich da machen? Am besten kommen Sie mal mit Ihrer Frau vorbei. Was da für eine Frau? Ich spreche von meiner Hand. Nee, das hältst dem Kopf nicht aus. Herr Doktor, ich bin so vergesslich. Seit wann haben Sie das denn? Was? Alle übergehen mich ständig. Der Nächste, bitte. Herr Doktor, ich habe ein Gerstenkorn. Halten Sie es im Auge. Brennt's beim Wasser lassen? Keine Ahnung, angezündet haniert noch nicht. Nee, das hältst dem Kopf nicht aus. Der eine ist blöd, der andere schlau, der dritte sympathisch, der vierte dumm so. So ist vom Herrgott jeder anders gemacht. Köllerla fröhlich zo, jupp die Platz. Ja, meine lieben Karnevalsfreunde, quasi der Eisbrecher, der erste Büttenredner, das hätte wirklich wunderbar gemacht. Unsere Jupp, die Platte, das ist der Jupp Schönberg. Da wollen wir uns auch bedanken mit Jupp Schönberg mit einer Rakete an die Gewehre, Kommando 1. Dreimal kräftig Kölle! Kölle! Und Holzkölle! Und jetzt sangen das Galazelt, liebe Jupp, mit Musik. So, wo ist eigentlich der Mannes? Der ist mal, ja, der ist mal der paar Tage nicht mehr über der Weg gelaufen. Hört das, könnt ihr aber vielleicht helfen, den Mannes zu rufen? Ja, pass auf, stell bis 3, ne? Dann ruft ihr alle mal kräftig Mannes. Tut ihr das? Ja. Wunderbar, pass auf jetzt. 1, 2, 3, jetzt. Mannes! Nee, da war doch nix. Nee. Ihr müsst das lauter rufen. Da rennen Sie jetzt 1, 2, 3, jetzt. Mannes! Ja, so war das schön. Klasse. Nee, ich glaube das jetzt nicht. Gibt ihr gerade die Mutter Kolonia oder haben ihr Vater Mojana? Mann, ich traue meine Ohren nicht. Ja, Schälemann, ich meine, da hätt's auch Grund genug für die Ohren nicht zu trauen. Übrigens darf ich hier das Ding fahren, weil das eine Spuckschüssel ist. Mannes, entschuldigen Sie, was ist das eine Spuckschüssel? Ja, ob Kölsch-amerikanisch heißt das Space-Shuttle. Ah, so. Ja, das stimmt, so heißen die. Ja, stimmt, hätte recht. Ja. Aber falls du dich freust auf grad Dinge Leben Literat für da steht, da kannst du bloß sagen, Schälemenschen, ich bin... Was ist denn? Nee. Das war der erste Saurerie des heutigen Abends. Jetzt sag mal uns in 3 Teufelsnamen. Wo küsst du dann her? Ich war ummahnt. Ja, ich mod mich doch dringend um ein Kühlplätzchen für uns, wo ich kümmere, wo ich so enorm fast laufen für die nächste Session sicher unterbringen kann.
bei der Klimaerwärmung weht die mir hier ob der Erd am Englisch. Ja, und was hätt da dran so lange gedauert? Stellt uns für. Han ich doch der Buffe zufällig der Baldi getroffen. Der Lukas Podolski. Jetzt sag uns, wie gut der dann auf der Mord? Wie der voriges Jahr bei einem Länderspiel singem Kapitän so richtig eine geballackt hat. Da haben die bayerische Bayou für der auf der Mond geschossen. Ja, wie sollen sie das denn gemacht haben? Noch ist doch Freistaat Bayern keine Weltraummacht. Die haben der ob das Oktoberfest geschläft und da ob so ein Spielgerät drauf gesetzt. Und was da für ein Spielgerät? Ist doch klar. Hau den Lukas. Mit der Fot drauf gesetzt. Eine kräftige Schlag und schon hatten sie ihn auf der Mond katapultiert. Und wie ist der dann vom Mond aus nach Köln gekommen? Die 18, die fährt doch bloß bis Bonn. Ich wollte wissen, ob der nicht nur als Typ eine Jodenschuss für Köln ist. Und da habe ich genau am Rand vom Mond dem einen Fußball hingeladen. Der Ball, die nimmt Anlauf. Ich stund neben dem Ball mit meinem roten FC-Schal. Oh, und ich habe ihm gesagt, wenn der Ball genau auf Köln trifft, dann nehmen wir dich wieder. Der im Sternenkarriere ob der Ball an. Ich hatte extra eine weiß-blaue Ball genommen, das doch richtig ein Rasch geht. Und tatsächlich, er trifft. Der Ball flücht mit Schmackes über der Mondrand, himmelhoch, high ab in sie Äther. Oh, und knallt, was außer mir bis heute kein Mensch weiss, genau ob das Dach vom Stadtarchiv. Tja, Jung, wenn das der rausgeht, sag ich, der Mann ist, dann spielt der Schrammer mit dem Pol, die haut den Lukas. Na ja, Jod, durch den Schassenwupp, die Gunde der Pol, die sich auch nicht mehr halten. Und flüstert die ganze Welt ab, bis ob der Äderraff. Mit der Fot, genau ob die Hörner vom Geistbock Hennes. Ja, ich begreife, das ist die Verletzung, warum der so lange nicht spielen konnte. Ja, deswegen hätte beim Sitzen auf der Ersatzbank auch immer so ein Verquetsche sehe ich immer. Gut, jetzt wissen wir ja endlich, warum du nach Mond geflogen bist. Ist ja komisch, ne? 1969 ist der erste Mensch am Mond gelandet. Und genau 40 Jahre später ist der Prinz Poldi vom Mond aus auf der Erde gelandet. Stell uns vor, der Buffe kommt ja an ein Kreuz und wer steht da noch? Der Milowitsch. Und hat er uns jetzt wieder gesungen? Ah ja, der kann auch nicht zu singen, der ja nicht leben. Auch der Buffe noch am Sterben nicht. Ne? Er hat gesungen, Tor war Poldis letztes Wort. Da trugen ihn die Kölner fort. Tor war Poldis letztes Wort. Da trugen ihn die Kölner fort. Schell, ich setze das Ding noch flück in die Fahrradschoppe. Ne? Achtung, wenden in 3 Zügen. So, Fastelovs Freunde, unsere Literatermannes ist jetzt bei uns. Jetzt kann es hier richtig losgehen mit unserer Open-Air-Zeltesitzung. Der rheinische Frohsinn wird jetzt Purzel bei mir schlagen. Wir kämpfen erfolgreich gegen Muckertum und andere Sachen. Ja, was ist da hier, sag wieder, was willt ihr dann, hey? Will ihr mich stören, ja? Bei meiner außergewöhnlich beliebten und erfolgreichen Volkssitzung muss ich wieder eine schwarze Nase antrecken. Och, klapp der Kopf zu, Scheel. Was jetzt kütt, das ist Quarks und Co. ob kannibalistisch. Das verstehe ich nicht. Ich mache ne Dröschen yogisch war.
Ja, dann bin ich schon der Rangachel. Ja. Ah ja. Quatsch. Es geht wieder um die Synthese von Fastelabend und Molekularbiologie. Genau. Erstmal werden mit einer rekombinanten DNA gentechnisch veränderte Organismen hergestellt, also quasi GVO. Für uns Köbischen Wasser, die Vater, der Dünn ist wieder am Schabau. Störe nicht, du ahnungsloser Jangupsik. Schellenballisch. 2 Pfund Konfetti und 20 Meter Luftschlange im Erlenmeyer-Kolben. 500 Sitzungskarte in die Zentrifuge, alles in der Laborrührer, danach in den Mischzylinder und dann alles rein in die Jäskanne. Und aus der Jäskanne ob die Blume ät und jö. Schluss jetzt! Zusammen! Gott sei Dank! Mein Gott, das ist so schlimm! Ich fühle mich wie neugeboren. Da wird Rätschewut. In Köln gibt's das Glück, muss man haben. In Köln gibt's Meerschöffingen. In Köln gibt's mo immer dran denk. In Köln gibt's, das ist Geschenk. In Köln gibt's, das ist Geschenk. In Köln gibt's, das Glück muss man haben. In Köln gibt's Meerschöffingen. In Köln gibt's mo immer dran denk. In Köln gibt's, das ist Geschenk. In Köln gibt's, das ist Geschenk. Charlie, Fastelovensfreunde, das ist Marie-Louise Nikuta, unsere ewige Mottenqueen. Ja, sie ist ja aus dem kölnischen Karneval gar nicht mehr wegzudenken. Ne? Oft kopiert, aber nie erreicht. Und unsere Marie-Louise ist hier Inge von der Lohe. Bedanken wir uns für Marie-Louise von der Lohe, geborene Nikuta. Indem wir im Otto 3 ausrufen, 3-mal von Herzen Kölle! Kölle! Und noch ins Kölle! Und ab in ein Nostalgiezelt. Mit Musik. Holdrio! Holdrio! Mannes! Ja, was ist da? Ja, da ist sie ja. Ja, ich- Hören Sie, Mannes, wo ist dann die Wosch? Ja, ne? Jetzt haben wir hier in 8 Zelte, 325 Events, aber kein einziger Wosch. Wo ist dann diesmal wieder ein Verweihe, Joffe? Ach, ich brauch die Flünz noch am letzten Fastelavond für eine ganz wichtige Mission. Die habe ich nicht dafür, Jove. Nicht dafür, Joffe. Du hast uns unbezahlbare Blo, wo ich einfach irgendwo aufgeladen. Nix afgelat. Pass auf. Der Udo Jürgens ist doch im letzten Jahr 75 geworden. Ja, ich verstehe nicht ganz genau, was das mit unserer Flünz zu tun hat. Die Flünz ist ja voriges Jahr 207 geworden.
Ja, deswegen verklagen ich es dir ja jetzt. Der Jürgens Udo sieht mit seiner 75 Jahren nicht nur aus wie 53. Nee, der hat doch immer noch schwer Spaß an 28-jährigen Mädchen, die aus irgendeinem Grund einfach 15 sind. Ja, das ist ja alles so interessant, aber nicht für mich. Ja. Wieger. Ja, gut. Deswegen ist er nach Köln gekommen. Denn hier jeder doch sich Neuestem einen Brauch, wie man die Liebe zu singen Mädchen buchstäblich mit einem Fürhängeschloss anketten kann. Und zur Sicherheit wirft man den Schlüssel einfach in den Ring rein. Was haben da die blöde Schlösser an der Hohenzollernbrücke mit unserer Wosch oder mit dem Udo Jürgens dort zu tun? Ja, es sollte bei ihm doch unbedingt ein Fürhängeschloss oder ein Ringschloss sein, mit ganz besonderem Herzblut. Und deswegen ist der Udo bei mich gekommen, weil er gehört hat, dass ich einen Ring aus ewig jungem Blut habe. Dass unsere Woschring aus Blut von einem Firke ist, hätte bestimmt keiner gesagt. Oder das kommt im Jahr zu Pass, das Firke. Ja, auf jeden Fall hat mir der Schlossermeister Bollmann versprochen, der Maschendraht aus der Isarbahnbrücke am Dom rauszuflexen und hierher zu bringen. Und wenn er nicht gestorben ist, dann lebt er auch noch heute. Ja, genau, du siehst es. Doch, was ich gesagt habe, noch Güte. Bollmann her. Ja, das ist aber gut. Ja, leck mich in der Tasche. Ich kann doch nicht laufen. Wie kriegen wir jetzt das Wurst wieder auf? Die brauchen wir hier. Und nicht auf dem ohne Soli finanzierten Maschendrahtzahn. Naja, also, der Udo hat mir zwar gesagt, kümmer dich drum. Aber er allein hat der Schlüssel für das Blutwurst-Ringschloss. Der Schlüssel zu unserem Blutwurst-Kränzchensring, der ist mir musikalisch symbolisch. Also ne Notenschlüssel. Ja, richtig. Mit Note und Musik kann der Udo das Ding wieder abschließen. Oh, schlecht. Ach, da. Oh, du Udo. Sagt, warum sollte ich für dich dann kein gewöhnlich Fürhängeschloss, sondern uns Blutwurst Fahrradringschlösschen an der Isarbahnbrücke festschließen? Kölnische Flönz ist so wie das Blut der Erde, sie ist unbesünnt. Wenn ich dann liebeshungrig werde, liegt es daran, dass ich immer träume, beiß doch rein, du musst verzeihen. Ja, ist ja gut. Träume kannst du, was du willst. Aber jetzt verrat mir endlich, wie wir uns wosch von dem Gitter wieder aufkriegen. Wie kriegen wir die ab, ohne dass sie dabei kaputt geht? Was für ein altes Lied von dir ist die Schlüsselmelodie, bei der die Wosch wieder abspringt wie ein Stiletto. Ah, er grübelt instrumental. Merci, merci, merci. Keine Ursache. Für die Stunden, Cherie, mit Tee, Jasmin-Tee. Unser Traum fliegt dahin. Ja, schön, so schön, so schön. Was ist dann? So schön. Hey. So schön, merci, Chérie. Sei nicht traurig, trink ich ihn jetzt ganz allein. Gott sei Dank! Endlich ist mein Wurst wieder auf frei gegangen. Abgeklappt wie ein Taschenmetz steht so unter uns ihrem Mann. Und deswegen rufen wir das erste Mal alle zusammen diesen Abend aus. Herr Präsident! Genau. So, Fastelavens Freunde, jetzt ist hier wieder bei uns. Wir werden jetzt von der Musik geküsst.
genauer gesagt von dem ganzen Gesangsverein von Mosen. Empfangen wir jetzt unser knallender Gesangverein. Setz ich bloß das Krötzchen hin. Quale, Quale, womit das Krötzchen am meisten sind. Angela, Angela, stürze wer auf der Kopf mit Dingen neue Kino. Angela, Angela, wir sind wie Amel und kein Angela. Bloß uns mehr Hate hin. Quale, Quale, keiner kann ohne der andere Sinn. Angela, Angela, stürze wer auf der Kopf mit Dingen neue Guido. Angela, Angela, ihr seid wie Amel und kein Angela. Konto, das ist doch der Reiz. In der Schweiz, in der Schweiz, in der Schweiz. Depots, wo Finanzamt doch ja nix von weiß. In der Schweiz, in der Schweiz, in der Schweiz. Fahren wir jen, Jodjetan mit dem Zelt. Nam Emmental, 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 Emmental und holen uns Geld. Millionen Konto, das ist doch der Reiz. In der Schweiz, in der Schweiz, in der Schweiz. Holla, Ratterü, Jodededelü. Und dann geht der Dollar, Dollar, Dollar in der Höhe. Deutsche dumme Kuh, guckst du nur mal zu. Und dann geht der Dollar, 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 Dollar wieder in der Höhe. Das soll jetzt für Basin, so hört man es leis. In der Schweiz, in der Schweiz, in der Schweiz. Europa, wir geben die Daten euch preis. Osterschweiz, Osterschweiz, Osterschweiz. Und selig ist der, wenn er wirklich dran läuft. Denn dicke Fisch, dicke Fisch, dicke Fisch, dicke Fisch schwimmen erstief. Millionen und Konto blieb immer der Reiz. In der Schweiz, in der Schweiz, in der Schweiz. Holla, Ratterü, Jodededelü. Und dann ist der Dollar, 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 Dollar wieder in der Höhe. Jodel. Spezielle Kölschart. Viva Colonia.
liebe Fastelovensfreunde, da war unsere Gesangsverein. Das ist der Heinz Becker, der Jacki von Goretzky, Jupp Schönberg, Udo Müller und Steffi Brands. Die herrlichen Texte stammen der Feder von Udo Müller. Liebe Mannes, reich Ihnen bitte die Vereinswurst. Ja, auf jeden Fall. Mannes, gib mir die Wurst. Ich kann nämlich als Einziger nicht bloß melodische Kram singen. Ich kann auch Rapmusik. Pass auf. Die Hippe, die Hopp, der Hoppe, die Hip. Der Flippe, die Flop, der Floppe, die Flip. Oh yeah. Die Hippe, die Hopp, du bist ein bisschen klar. Nikola, komm, du kriegst von mir die Wurst. Wieso der? Ich bin der beste Rapper vom Eilstein. Was man heute Rapmusik nennt, hieß früher Stottern und war heilbar. Und wir bedanken uns bei unserem Gesangsverein im Ausruf für 3-mal von Herzen Kölle. Kölle. Und Holzkölle. Und mit Klatschmarschen in der schönen Zelderin. Hätt je dagen kunt mijn Wurst kriegen, dat Rapper-Jübsche. Aber der Tenor ist auch nicht viel besser. Der meint nicht bei Rockmusik. Ja, ich stand ja auf Rockmusik. Gegen das Hören ist ja nichts zu sagen. Aber weißt du nicht, warum die Rockmusik machen, so ein schlechter Liebhaber sind? Nee, warum? Weil sie den Verstärker nicht mit in den Bett nehmen können. Junge. Das ist ja Ding. Ja, leef, Maritze, Bill. Met wat kust du dann da an? Frag nicht so blöd, das süßt du doch. Mein Gott, was sind wir freundlich. Besser dieser Morgen wieder mit dem falschen Bein abgestanden. Ja. Ja, bei allen Frauen soll es ja öfters passieren. Hey, Jüngelchen, nimm dir nach mit dem, was du siehst, ja? Damit sprichst du nämlich genau das Thema an, was ich langsam leid bin. Oh, leef, Maritze, Bill, das meine ich doch nicht so. Ja. Hört sich ganz anders. Erzählen Sie einen netten Witz, ne? Über eine alte Frau. Pass auf, das passt ja schön, ne? Ja. Was steht über dem Grabstein von einer Aljuffer? Das weiß ich nicht und das will ich auch ja nicht wissen. Weil da steht drauf, ungeöffnet zurück. Das ist schön. Verschämt, Ja. Ich hatte aber noch eine, das ist aus meiner Grabsteinserie, ne? Was steht über dem Grabstein von einer alten Putzfrau? Will ich auch nicht wissen. Sie kehrt nie wieder. Ach, ich mich kaputt lachen. Schäl, ich glaub, gleich knall ich da, ey. Da lass mich fallen. Das ist nämlich genau das, was ich auf der Dude nicht vertragen kann. Dass sich ewig über all Frauen lustig gemacht wird. Mann. Ja. Was? Wir Männer können noch nichts dafür, dass wir noch so jung und knackig aussehen, ne? Immer schön, die Männer. Unverschämt. Oh, ja, müde, der Junge. Siehst du, Schäl, schon alle Sympathisanen im Saal sitzen. Ja. Du musst uns jetzt sagen, Maritze, man muss einen Spaß vertragen können. Man muss uns über sich selber verlachen, ja? Schau uns nicht öfters in der Spiegel. Ja. Das wollte ich dir gerade vorschlagen. Da mit Dingen Schäl auch, es ist gerade nötig. Ja. Aber weißt du, Schäle Menschen, ich sage immer, als Gott die Männer schuf, irrte sie sich. Was soll das dann heißen? Was für Männer? So, und jetzt sehe ich den Lügterungen im Saalens, was eine Aalfrau auch noch alles kann. Es dauert einen kleinen Augenblick, aber ich bin direkt am Mang wieder da. Was meinst du da? Diese Putze? Nee, pass auf. Nee. So, die Schützel aus. So. Schütze los. So, und hier, Hey, der komm. kommt das. Hör auf, hey. Ja. Hey, ab, los.
Ja, dreckige Lappe. Nee. Ah, so. Ach, du lässt nee, aber. Jetzt noch die Burg, die Haare, so. Was? Und die Zähne. Und das Holzbein. Ja. So, Und das Holzbein noch dran. 3, 4, hier bin ich. So. So, und jetzt sage ich bloß noch Musik, Lotion. Wirklich in ne Schuss. Netz von Schnapse und ne ungestimmte Brust. Wann ich komm, dann schluchen sich die Kerls K.O. Dem Spilche soll ich mich dann Zähnchen lassen so. Ledig min Hüfte Krise fordert allzu viel. Mein Mann, die fehlen Ohnmacht und de Bambe schlucht der Brill. Doch hüt meint jeder Junge twingt sich angestalt. Für so jet wär ich viel zu alt. Sexbomb, nur die Sexbomb, wie ihr dort die Straße raufgegangen kommt. Sexbomb, nur die Sexbomb, so dass doch auch jeder von euch mitbekommt. Adel oder was? Haha, das sind ein paar Beine. Was habt ihr Omas Lob nicht blöd, ich ziehe durch all. Ich bin von Natur aus ein anderer Fall. Ich hab die Lust daran, daheim am Herd zu stehen. Da möcht ich doch halt lieber auf ins Rockenjon. Was ihr handelt, was ich tun soll, juckt mich nicht. Bei meinem Tempo gut er sowieso nicht mit. Und wenn einer gläubig kommt im Spanisch für, der kehrt am besten dreimal für der Ehe-Tür. Sexbomb, nur die Sexbomb, wie ihr dort die Straße raufgegangen kommt. Sexbomb, nur die Sexbomb, auch wenn es doch schon langsam in die Jahre kommt. Sexbomb, nur die Sexbomb, wie ihr dort die Straße raufgegangen kommt. Sexbomb, nur die Sexbomb, auch wenn es doch schon langsam in die Jahre kommt. Ich hab Spaß daran, im Alter fit zu singen. Über Rheumaküme mit mir an den Enden der Sinn. Ich bin froh, dass es in meinem Leben Action gibt. Verkalkung in der Wurz, mal bloß durch Lahm hinkriegt. Wow! Oh! Wow! Hey, Sexbomb! Sexbomb! Hey! Ah! What? Für schöne Sex und Liebe ist man nie zu alt. Und wenn euch Leben ab 60 bleibt die Küche kalt. Hättet ihr Glück, ich sage nötig auch mit Verlaub, der riesengroße Knall. Der riesengroße Knall. Der riesengroße Knall. Der riesengroße Knall. Wow! Ja! Lev fastelavnsfreunde, Osmar Retzebel, dann ist Steffi Brands. Bedanken wir uns beim Steffi Brands, dem Ausrufen, dreimal verletzen, Kölle! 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 Als nächstes, liebe fastelavnsfreunde, erleben wir jetzt hier einen Bombe-Wortbeitrag. Fangen wir jetzt hier het Tronensachs Muschi. Kennt ihr noch meinen Mann? Der Tronensachs-Dürre. Ja,
Naja, wir haben ja auch 2 Kinderchen. Der Sascha und der Chantal. Aber ich habe mich von dem Jack scheiden lassen. Beim Scheidungstermin fragt der Richter meine Sascha, wo willst du denn bleiben? Bei der Mama? Sagt der Kleine, die schlägt mich. Beim Papa? Nee, der schlägt mich auch. Ja, wo willst du dann hin? Ja, am 1. FC Köln, der schlägt keinen. Ja. Ja, Kinderchen, beruhigt euch. Nach der Scheidung sind wir dann doch noch ein Zusammenessen gegangen. Sagte Dürres, heute möchte ich was essen, was ich noch nie gehabt habe. Ich sage dann, bestell doch Hirn. Dann bin ich nach Hause gefahren und han über mein Ehejahr noch gedacht. Ja, nee, was habe ich mit dem Dürres alles erleiden müssen? Ja, ich bin gebeutelt. Kommt der eines Tages an und sagt, ich fahre in Urlaub. Ich möchte mal was Tolles erleben. Ist der Jack noch Kevela gefahren? Im Bus frisch, der Busfahrer. Wo kann man denn hier was Tolles erleben? Sagt der Busfahrer, Sie müssen um Mitternacht auf den Friedhof gehen. Dort finden Sie eine Nonne. Und wenn Sie ihr 3-mal ins Ohr flüstern, ich bin der Heilige Geist, können Sie wilden Sex mit ihr haben. Der Dürres nix wie hin, süd die Nun, flüstert ihr 3-mal in das Öhrchen, ich bin der Heilige Geist, und hat tatsächlich hemmungslosen Sex mit ihr. Als alles vorbei war, kräht der Dürres, war schlecht gewisse und sagt für die Nun, ich muss Ihnen etwas beichten. Ich bin gar nicht der Heilige Geist. Das mäht nix, sagt die Nun. Ich bin ja auch keine Nonne, ich bin der Busfahrer. Dieser Blödmann. Nee. Aber das ist ja noch ja nix. Damals hatte ich jeden Abend Kopping. Bin ich am Doktor gegangen. Sagt der Doktor, bei auftretenden Kopfschmerzen soll ich mir meine Schläfen massieren und mir immer wieder sagen, ich habe keine Kopfschmerzen. Ich habe keine Kopfschmerzen, hab ich gemacht. Kopfping war fort. Hab ich mir gedacht, vielleicht kann der Doktor ja auch was in dem Dürres Impotenzprobleme machen. Hen am Doktor. Am nächsten Abend seht der Dürres Liebchen. Bevor wir noch uns probieren, brauche ich nur 5 Minütchen. Geh schon mal ein Bettchen und wart auf mich. Und dann komm er in das Bett. Wurde das schön. Keine Potenzprobleme mehr. So ging das wochenlang. Er war immer brauchte 5 Minütchen für sich. Jetzt wollt ihr aber wissen, hab ich ihn belauscht. Steht meine Dürres um Klo, massiert sich den Schläfe und murmelt,
Das ist nicht meine Frau. Das ist nicht meine Frau. Oh, nee. Ich habe mich jetzt als Single so schön machen lassen. Ja, wissen Sie, meine Busen, der war mir ja viel zu klein. Ne? Ich nahm Schönheitschirurg und lass mir die vergrößern. In der Halbnarkose höre ich, wie der Assistenz AZ. Diese Patientin ist ja nur bei der Barmer versichert. Ja, was machen wir denn da, grübelt der Professor. So eine teure Operation bezahlen die doch gar nicht. Naja, wenn sie schon mal hier liegt, am nächsten Morgen werde ich wahren Ruf erschrocken. Ich bin ja immer noch platt wie eine Flunder. Beruhigen Sie sich, Frau Trornesack. Die Barmer trägt die Operation nicht. Da haben wir eine günstigere Lösung eingebaut. Wenn Sie einen großen Busen haben wollen, dann müssen Sie nur ein paar Mal mit den Armen auf- und abschlagen, dann puppt sich der Busen auf. Ich 3 Wochen später auf eine Ü50-Party. Ich sehe den Mann meiner Träume. Ich schlage meine Arme auf und ab und mein Busen wird üppig. Das Stammfett kräftige Barmer mit den Füßen auf der Boden und seht. Sie sind also auch bei der Barmer versichert. Ja. Und so habe ich den Mann meiner Träume gefunden. Aber jetzt muss ich flück zu ihm. Er sitzt da unten bei euch im Saal in der 7. Reihe. Ralf Dieter! Stampf schon mal mit den Füßchen auf, ich komme! Ich sage Tschüss zusammen! Das war ja ein bombenherrlicher Beitrag von unserem Bärbelchen Uschi Hansmann. Mein lieber Speimanes, mein edler Literat, reiche bitte deine AOK-Zungenwurst. Ja, Lev Muschi, du hast es so schön verzahlt. An einem Striefe geschwart und geschwart. Komm, du musst uns jetzt zwischen den Zähnen kriegen. Ja, gut, danke schön. Ja, leihweise. Ach, Und wir, lieb Fastelovensfreunde, wollen uns bedanken beim Tornesacks Muschi, beim Hansmanns Uschi, mit einer Rakete an die Wehre. 1, 2 und 3. Aha, Kommando 1, 2, 3. Oh, Kommando 1, 2 und 3. Aha. Uns Bärbelchen, Uschi Hansmann, treiben kräftig Kölle. Kölle. Und uns Kölle. Und ab in das prominente Zelt. Herr Präsident! Dem habe ich nichts mehr hinzuzufügen. Was soll das eigentlich mit der ganzen Zelte, he? Das Gedöns verschenken lädt können doch noch wie wir sowieso alt ist. Komm, jetzt hier wieder was dran. Ja, das ist doch wahr.
All die Bausünde hier in der Stadt. Nee. Ich bin da ganz anderer Meinung als wie du. Neulich traf ich noch eine Zillekopf in Stina. Weißt doch, dass Stina, was die 5 Pence hat und überall erzählt, 2 davon wären mir. Allerhöchstens 2 sind nicht von mir. Höchstling. Es ist manchmal schwer, dass es mich nie heiraten wollt. Aber ab und zu treffen wir uns in singem Fädel. Nur ich und nicht Stina, mi Leefsting, sitzen genöchlich Dörpel und schwaden ein Stündchen. Wenn es Abend weht, wenn es Sönche singt, wenn es Blackfüßlied vom Volksjade klingt, sitz ich oft am Ring, bei nem Gläschen Wing, denk, ach, wär ich jetzt bei mingem Sting, wenn der alle Mond, der am Himmel wohnt, mir sich beschink, sie nicht dat Mönche gering, lebe Mond, halten still, machen Stopp, hör mir zu, denn ich trag dir jet ob. Grüß mir die Süße, die leckere Mädchen in Köln am Ring. Grüß mir die Ohren zu Brumm wie bei Pätscher, der Blick voll Ding. Grüß mir die Domblatt und der faste lovend mit Sang umklingt. Grüß mir die heimliche Jesja, wo Bärscher sich büze, das schmeckt so viel. Grüß mir das singende, klingende Köln, die Domstadt, min Heimat am Ring. Dankeschön. Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren, Merci. liebe Karnevalsfreunde, Dankeschön. liebe Narrinnen und Narralesen, fürs Jahr hatten wir ja das Schillerjahr, ne, wissen wir noch all. Und wir hatten noch unser Goethejahr, ab und zu haben wir auch ein Schaltjahr. Aber dieses Jahr kann ich euch sagen, da können wir auch glauben, wird das internationale Spähmannesjahr. Ja. Jawohl. Mann, es ist durch und durch ein Philosoph, ein Dichter, ein Denker, ein Fastolowensgigant, ein Frohsinnsgarant, ein Freudenspender, ein Lachtitan. Und wer sticht hinter all dem? Wer schrieb dat, singt dat, schwad und brüllt dat? Wem läuft der Schweißiger, der Britz, Rupp und Raff? Wer ist dat? Dat ist doch Charlie Kämmerling. Dankeschön. Danke sehr.
Merci. Der Charlie Kämmerling, der hat sich eine Rakete verdient. Oh. Die muss man am besten am Mond hören. Adiriere, liebe Freunde, Kommando 1. Ich bin doch Ball. 2, 3, Kommando 1. Und mit der 5. Komm mit der 3. Und mit der Kommando 1. Unsere Spähmann ist Charlie Kämmerling, dreimal von Herzen Kölle. Kölle. Und Nusskölle. Das war schön. So, Mann, das ist immer so eine Trinke, ja? Ja, Escorielchen. Jetzt gehen wir lecker Bierchen trinken, ne? Nein. Ja, was ist dann, Fifi? Was bist du dann so nervös? Was? Ja, Fifi, musst du dann an jede Ware pinkeln, du Altfirke? Nee. Ja, was ist das dann? Ich löwe nicht. Unter dem Rehfeder liegt ja ne Jeltsching. Oh, muss direkt dem Hein sagen. Hein, hören's grad. Da unter dem Auto, da liegt ne Jeltsching. Warum hast du den dann nicht mitgebracht? Was für ne Schwat? Mitgebracht! Ach so, du weißt doch, ich höre schlecht. Ja, das ging nicht. Der Sching klemmt unterm Reifefass. Was für eine Sching ist es dann? 500 €. Ja. Bist du jetzt still? Hast du den dann in die Russe trocken? Nee, das geht nicht. Aber wenn wir den in die Russe trocken kriegen, dann warten wir evans, bis der Fahrer Güter mit dem Auto fortfährt. Nee, das machen wir ganz anders. Wir warten einfach, bis der Fahrer geht und mit dem Auto fortfährt. Also schön. Hoffentlich hat uns sonst zwei noch keiner der Sching gesehen. Ja. Und was wir all mit dem Geld machen können. Also ich tät mir direkt neue Biss kaufen. Ich tät noch mal Lorca pflegen. Was willst du dann auf Mallorca? Die heiße Viva kannst du doch ja nicht mehr sind mit Dinge Cognac-Schwenker auf der Nacht. Alzang. Das hab ich jetzt aber gehört. Ja, du hörst ja immer, dass man da nicht hören soll. Ja, nur schwarz ich nicht mög. Also, was ist Doch. jetzt? Was? Was? Wie? Schon nicht Auto. Das war's. Wir waren nicht flück genug. Ja. Ist egal, was soll es? Die Obst-Sache ist mit 2 Halluzien, der Liebste. Zickball 60 Jahre sind wir bei ein. Das schwer hör ich nichts. Und der Schäle Hein. Schlecht hören kann ich gut. Jod sind kann nicht schlecht. Mal Jon zusammen unsere Weg. Wenn das Telefon klingelt, hör das nur ich. Wenn man anrufen will, dann wähle ich. Mache alles zusammen, sind immer Jotrupp. Und abends wird dann zusammen Yes, sir. Beim Frinse, da haben wir uns kennengelernt. Ein Jahr später, wo dann der Hut sich gefehlt. 7 Benz an die Schubte Welt gebracht. Die waren alt, selbst gemacht. Ja, das löst du aber auch nur. Der Benz in unserem Haus und stand ihre Mann. Wenn ich koche, brauche ich nur noch ein Pann. Uns Rente ist gut, wir kommen zurecht. Bebessiert mich, war ja nicht schlecht. Ja, das stimmt. Das Geld ist jetzt fort, war denn ein Driss. es gibt immer Lorca. Und kein neuer Biss. Was willst du mit dem neuen Gebiss?
Besonders Gebiss, hast du dat vergessen? Was dann? Dat hätt letztes Jahr der Hund gefressen. Also, Aber das ist uns alles ganz egal. Denn wir zwei trecken jetzt durch den Saal. Das ist uns ganz egal. Wir trecken durch den Saal. Ist doch das Geld verdient. Wenn die Musik stimmt, dann hätte das nichts viel. Das ist uns ganz egal. Wir trecken durch den Saal. Ist doch das Geld verdient. Wenn die Musik stimmt, dann hätte das nichts viel. Ja, wenn die Musik stimmt, dann hätte das nichts viel. Ja, wie Vaterlandsfreunde, die herrliche Nummer hier wurde uns dargebracht von Inge von der Lohe und Udo Müller. Text und Idee Inge von der Lohe. Lieber Mannes, reich Ihnen bitte die Ehewurst. Lev Nies, du hast es so schön gesungen. Das hätte so herrlich geklungen. Komm, leggen's an der Flünz, das mäht die Stimmbänder schön flutschig, ne? Danke, liebe Mannes. Aber hören's, sag Dinge, Mann, wenn du daheim wieder singst, soll der unbedingt auf der Balkon gehen. Ja, warum das dann? Da, wenn du drinnen singst und der weht von der Nachbarschaft russische Sinn, da denken die wenigstens nicht, der würde ich am zerschlagen. Und wir werden es bedanken mit Inge von der Lohe und Udo Müller und dem Ausrufen. Dreimal kräftig Kölle! Kölle! Und aus Kölle! Und jetzt wird Musik auf in irgendeiner schönen Zelderin. Ja, tschüss, zusammen. Präsident! Sag uns, Mannes, ist der Kerl von dem Nies dann wirklich so verrückt? Wie küsst du da drauf? Ja, während dem, was du da eben erzählt hast, mit dem Zerschlagen oder so. Der ist doch kein Firke, der ist ein Mann. Ja, und, und was ist der Unterschied? Ein Firke verwandelt sich nicht in einen Mann, wenn er besoffen ist. Ja, gut. So, liebe Karnevalsfreunde, stelle ich jetzt ein Stil-Lück für, ohne die wir so einen Sitzer überhaupt nicht machen können, nämlich uns Musikkapell. Am Flügel, Klavier und Orgel unsere Kapellmeister und Komponist sowie Arrangeur, unser Wolfgang Schmidt. Am Schlagzeug Tom Gierke. Am E- und Kontrabass Ole Muth. An der Gitarre und Mandoline Wolfgang Seifert. Und am Keyboard Heinz Becker. Bedanken wir uns bei der Band, bei der wunderbaren, die wir ausrufen, dreimal von 18 Kölle. Kölle. Und aus Kölle. Ah, wunderbar, das ist schön. Ach, Sie uns an, die zwei hier. Die sehen aber schön karnevalistisch aus. Stellen Sie sich jetzt vor, hört Sie zwei. Als was ja da? Was bringen da hier? Wir sind Quetsch und Flitsch. Wir wollten euch ein paar Grätzia bringen. Meine Herrschaften, Quetsch und Flitsch. Gestern Nacht hatte ich einen fiesen Traum. Der war so schlimm, ihr löftet kaum.
Ich war auf einmal in einem fremden Land. Straße, Häuser waren unbekannt. Ich fragte den einer, sagt, wo bin ich he? Er sagt, Sie stehen hier auf der Köl. Tja, das war ne Schock, der mich fast umwarf. Ich war ne Kölsche in Düsseldorf. Ich war ne Außerirdische, ne richtige Außerirdische, war ne Kölsche in Düsseldorf. Ich war ne Außerirdische, ne richtige Außerirdische, war ne Kölsche in Düsseldorf. Und da liefen viel Japaner rum. Die haben nur Geld im Kopf, wie schlimm. Wie jod sind wir doch mit der Türke dran. Han sie auf Ohren Knofels fahren. Die tun überall ihre Mustard bei. Trinken Altbier, Schweinerei. Und ihr sprach, das ist eine komische Milch. So zwischen Ruhrpott und unserem Kölsch. Wie gern hätte ich mir ein Bier bestellt. Doch eine Freund hat mir verzahlt. Trinkst du zu viel Alt in Düsseldorf, wirst du an der Düsseldorf. Ich war ne Außerirdische, ne richtige Außerirdische, war ne Kölsche in Düsseldorf. Ich war ne Außerirdische, ne richtige Außerirdische, war ne Kölsche in Düsseldorf. Und auf einmal trug eine Zucht daher. Die Mathe einer fast leer. Ich krieg Kopping und im Buch wurdet mir flau. Statt Allah riefen die Hello. War die Ohrens da? Ich wurde depressiv, hätt mich Barm gebrat. Da wo die schwach war, Schweiß gebat. Wie ich zu mir komm, da fraute ich mich errisch. Ich war wieder Insels Klettenberg. Ich war ne Außerirdische, ne richtige Außerirdische, war ne Kölsche in Düsseldorf. Ich war ne Außerirdische, ne richtige Außerirdische, war ne Kölsche in Düsseldorf. Wenn man sich das Elende so belot, da kann man nur froh sein, dass man ne Kölsche ist. An der Theke stand zwei und sind am Lachen, da wird stundenlang geschwart. Vom FC und an der wichtige Sache und was der Meister wieder hätt gesagt. Sie tragen beide ne dicke Schnäuzer und ne Tetz ob der Zunge. Und jetzt fangen sie auch noch an zu singen. Aus voller Brust und mit Begeisterung. Wir sind so froh, dass wir Kölsche sind. Dass wir Kölsche sind. Wir haben Kölsch im Blut und Hemmscher in der Zeng. Fast der Laufensorde an der Weng. Uns gehen es in Rot-Wies, haben Hannes nur Kies, weil wir Kölsche sind. Ja, weil wir Kölsche sind. Wir sind gefüllte deutsche Meister, dabei haben wir nur der FC. Was woanders LKI da mit bei uns der KVB.
wann das Stadtarchiv auch umfällt und ein Stifter Stifte geht. Et Einzige, was für uns zählt, was uns glücklich machen tät. Wir sind so froh, dass wir Kirche sind. Dass wir Kirche sind. Wir haben Kirche im Blut und haben Hände zählen, fast der Lovensorde an der Weng. Uns gehen es in Rot-Wies, haben Hannes nur Kies, weil wir Kirche sind. Weil wir Kirche sind. Dritte Katastrophe. Es hat noch immer Jod gegangen und es gut evens wie es gut. Wer bei uns Oberbürgermeister sein will, der muss egens in de Bütt. Auf CSD, auf Rosenmontag, Hauptsache es könnte nicht so. Auf der Alafrofe oder Aloha, von Fähre gehen wir nie genug. Wir sind so froh, dass wir Kirche sind. Dass wir Kirche sind. Wir haben Kirche im Blut und haben Hände zeigen und fast der Lovensorde an der Weng. Uns gehen es in Rot-Wies, haben Hannes nur Kies, weil wir Kirche sind. Ja, weil wir Kirche sind. Adolf! Ja, das sind wir wieder. Wir haben das ganze Jahr fast lovend und ein Pappnass im Gesicht. Erzähle Witze von morgens bis abends, ein Mädchen heißt bei uns lecker weich. Wenn wir da Dom 3 nicht sehen können, dann werden wir depressiv. Mir tut jen eine Nünne, schütteln oberjährig in der Lief. Wir sind so froh, dass wir Kirche sind. Dass wir Kirche sind. Wir haben Kirche im Blut und haben Hände zählen, fast der Lovensorde an der Weng. Uns gehen es in Rot-Wies, haben Hannes nur Kies, weil wir Kirche sind. Ja, weil wir Kirche sind. Olé! Liebe Karnevalsfreunde, da waren Quetsch und Flitsch, aber der Walter Öpen und der Wolfgang Seifert. Die wunderschönen Texte sind von Walter Öpen. Lieber Mannes, reich Ihnen bitte Flöns und Blutwurst. Oh ja, und wie? Komm her damit. Ja, der Erste. Hat er ja neulich nach Ihrem Konzert eine tolle Kritik in der Zeitung gehabt, wa? Ach, hör mal auf mit Kritiker. Sag, weißt du übrigens, was Kritiker und Eunuche gemeinsam haben? Ja, sicher. Beide wissen immer genau, wie man es machen muss. Sie können es aber nicht. Und wir werden uns bedanken bei Quetsch und Flitsch mit einer Rakete an die Wehre Kommando 1. 2, 3, und mit dem Fünfer. 3, der Walter Öpen, der Wolfgang Seifert, dreimal kräftig Köln. Köln. Und los Köln. Und jetzt wird Musik in Erde schön Zelderin. So, jetzt siehst du mal. Hey, das ist doch nicht Dinge ernst. Siehst du die Wurst wieder? Das kann doch nicht wahr Herr mit den Dingen. Das ist doch unmöglich. Komm. So jetzt. Nur die letzte Bahn noch Präsident! Junge, der mit der Flitsch hat doch tatsächlich all in die Flünserin gebissen. Heißt, er muss doch Schnüsse gerissen. Jetzt hätte kein Zeng mehr.
Nicht ärgere, bist lustig. So, liebe Fastelovensfreunde, die herrliche Kulissen, die wir hier den ganzen Abend das spielen, die sind nicht vom Himmel gefallen oder auf irgendeinem Flohmarkt gekauft worden. Nee, die und noch viel mehr verdanken wir unserer Werkstatt, nämlich unserem Ralf Bungarten und unserem Markus Henn. Bedanken wir uns bei unserer Werkstatt dem Ausrufen. Dreimal kräftig Kölle. Kölle. Und Kölle. Wunderbar, das geht denn gut. Jetzt kommen ja auch wieder Liebezeit. Nimmt denn das kein Ende? Ach, das ist schön, ne? Was will er denn jetzt ab wieder hier? Was ist? Papa, hören's. Meine super Fastelovens-Papagei. Was hat ihr da mit dem armen Tier gemacht? All die weißen Federn. Was ist denn sie Kostümchen? Der geht dieses Jahr als Lachduf. Melli. Ja, hör das, was kann der Fool dann? Der Heldenred. Eine Bütten- oder auch Napfrede. Ja. Hey, hör zu Napf dir. Kannst du wirklich sprechen? Und? Kannst du fliehen? Der ist aber frech, ne? Ja, Papa, hören's. Der kann auch Specht. Specht? Ja. Und dann? Dann date Morse. Tak, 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 tak. Hey, pass auf, wat er met onder de voet zit. Voorbij je morgen. Hey, du, scheel zo, scheel zo. Der ist gut. Sag, hey, du, kennst du den Witz mit dem Papagei im Stock? Entepuff, kennst du? Geht er da wieder los? Leef, Dres. Houd af met dem komischen Krawall, dir. Stock, Entepuff. Nee, Papa, Jankopsik, der hält jetzt ein Singred. Fool, fang an. Reimred, Reimred, Genau, jetzt kommt ein Reimred. Fang an. Ja. Dem Dr. Pillemann vom Aldermarkt hätte eine Patientin da gesagt, jeden Morgen um 7 hab ich Stuhl. Sagt der Doktor, ist doch klasse, ist doch cool. Wie seht der klasse und cool? Wie gut er da drauf? Ich stand im halber Ach, ich ob. Dat is je goed. Jongen. Jetzt hat dat dreckige Bies oben auch gekackt. Ach, das ist so ätzend. Hey, ich kann das Motto-Löscher, lass es hin. So, Kinderchen, kommt uns grad bei mich. Meine Herrschaften, stellen uns die Kinder vor. Hey, da haben wir das allererste Tröschen Schäl. Das ist das Steffi Brands. Hinterm Köbelchen versticht sich uns Renate Fesen. Und wir alle Male bedanken uns in der Ausrufe dreimal von Herzen Kölle, Röschen, Köbelchen. Und jetzt Jordan am Bett mit Musik. Von wer jetzt seht ihr das Schloss? Sag, Schäl, wo du gerade so schön dabei bist, du Honneurs zu machen. Lev Fastelovensfreunde von nah und Fan. Wir haben euch jäm. Lev Sitzungskonsumente von Fan und nah. Seid ihr noch da? Ja. Ihr seid ja bestimmt all Karnevalserprob und eventresistent und ihr kennt hier im Land sicher jeden Präsident. Aber bei einem wie unserem Schälemann, der sich 3 Stunden an einem Striefe durch Künstlername und Darbietungen eleganter durchschlängelt, da fragt ihr euch, wie der das schafft. Und ihr seht paff, der Ringer rup, der erfte Raff. Angefangen vom Opening mit seinem Song bis hin zu seiner letzten Moderation, die noch gut. All das hat er selbst geschrieben, mordet mit der Zunge Russhilfe und ich denke, jeder soll sich sagen, das war Peter Ulrich. Vielen Dank, liebe Freunde. Bitte keine Rakete, das wird zu laut.
Wunderschön. Ach, Sie sagen doch, sing mal ein Sketch, ja, hör ein Sketch. Was los du so? Hast du irgendetwas? Oh ja, Schell, ich hab mich schwer geärgert. Geht mir verlegt. Ja, jetzt hab ich mir so ein schön neues Kleidchen gekauft. Von Dolce und Cabanes. Ja, sagt mir ein Hubert für mich Ketchen. Du kannst antrecken, was du willst. Dir steht nix. Ja, hab ich dem gesagt. Und du kannst ausstrecken, was du willst. Ja. Gestern Abend ich noch Gölle. Am Weg nach der Bahn traf ich den Müllers, die Schwarzschnüss. Wo ist du? Ich sage, ich fahre am Klassentreffen wie jedes Jahr. Schon nicht eilig. Was sagt sie in Dingem Alter? Wie viele Schulfreundinnen von dir leben dann noch? Ich sage, ich bin der Letzte. Da hat sie mir ganz stolz von ihren 2 Söhnen erzählen. Dass sie beide verheiratet sind und dass der eine Hotel in Spanien hat und der andere Spielcasino in Bad Neuenahr. Und was mit ihrer Sohn, Frau Zenkmann? Ich sage auch dem jedes Jod. Verheiratet ist sie nicht, steht nämlich auf Männer. Na, Job hätte auch keine. Er war eine feste Beziehung mit 2 Brüdern. Der eine hat ein Hotel in Spanien und der andere Spielcasino. Wieder daheim saß mein Hubert für der Flimmerkiss. Ein Jod Gelegenheit, um dem seine Jackentasche zu kontrollieren. Und ich bin fündig geworden. Ich sag, Hupsi, was ist das für eine Nummer hier auf dem Zettel? Ach, sagt er, du weißt doch, ich war beim Bettsrennen. Das ist die Nummer von dem Bett. Eine Stunde später ging das Telefon. Ich an der Apparat, ich sage, Hubert, ist für dich das Bett hat angerufen. Des Abends bin ich da mit einem Freund in einem Theater. Der Peter ist ja ein Lebekerl. Wann denn die das so ein schreckliche Schweißfüß hätten, die mal durch der Schon rüsch. Sage Peter, wenn wir heute Abend ausgehen, wäscht er die Füße und trägt der frische Söcke an. Wir saßen keine Viertelstunde im Theater, da fing er an zu stinken. Sage Peter, hast du da die Füße gewaschen? Ja, geht. Hast du frische Söcke an? Ja, geht. Und damit wir da doch gelöst, habe ich die alle Söcke mitgebracht. Ja. Wie ich heimkomme, loch mein Hubert all dem Bett. Ich direkt bei der unter der Decke und sage, Hupsi, es wäre doch schön, wenn wir jetzt das täten, was wir früher so gern getan haben. Nach einer Minute meinte der Kett, ich bin so müde, ich schlafe aldens. Mach ruhig wieder, du weißt doch, wo alles ist. Ja, da war ich jetzt satt. Han ich mit dem Niesen eine Flucht nach Mallorca gebucht. Wenn ich immer so einen Druck auf die Uhr habe, hätte ich das mir eine Gehjumme gejuffen. Wie wir jod in der Luft war, habe ich sie gefragt. Und wie kriege ich jetzt da blöde Dinge wieder aus der Uhr raus? Dann kam die Durchsage, meine Damen und Herren. In wenigen Minuten werden wir landen. Weil der Flugkapitän vergessen hätte, das Mikro auszuschalten, konnte man alles hören. Sagte er zu seinem Co-Pilot, jetzt trinke ich mal ein lecker kalt Bier und dann vernasche ich die Stewardess. Die krähte einen Ruderkopf und lief in Richtung Cockpit. Und da habe ich die Gelegenheit wahrgenommen. Habe ich gerufen, Mädchen, erst 50 €, kannst du mal ins Ding Uniform liehen? Wie ich aus Mallorca zurückkomme, hatte ich Schluss auf Äppelschlott. Hatte aber kein Äppel im Haus. Ach, denke ich, jetzt noch der Meierse Pauline. Im Treppenhaus habe ich mir dann überlegt, was ich sage. Liebe Frau Meier, ich wollte Äppelschlott machen, hatte aber kein Äppel. Wären Sie so freundlich und hätten mir eine Pauline? Auf der 3. Etage da ich.
Eigentlich kannst du die Meiers ja nicht besonders liegen. Sag einfach, Frau Meier, schanken Äpfel und uns mal Praline. Ob der 2. Etage da ist, das ist so ein blöder Tratsch. Sag einfach, hey Meiers, tut mir die Äpfel, aber zack, zack. Ob der 1. Etage war ja so würdig, ob das Suppenhohn. Das ist ja da, das ist alles nix. Du säst Meiers direkt die Äpfel raus, sonst knallt es. Wie ich dann Jod für der Tür stund und die Meiers obmat, han ich gesagt, Herr Meiers, du dreckelig, widerlich Fräse. Weißt jetzt was, du kannst den Dress Äpfel behalten. Ja, dann bin ich mit dem Nies essen gegangen. Ein sogenanntes Frustessen. Wäschen im Lokal habe ich gemerkt, dass ich ja kein Zeng anhat. Die sind sicher Pflege gegangen, wie ich die Meier so fertig gemacht habe. Et Nies meinten, kein Problem. Kriegst du mein Gebiss. Im Restaurant, ja, wird man höch um dich die Zeng. Ich dat Gebiss in die Schnüsserinnen und sagen, sonst kann das sein, dass du Mittag Brot Äpfel gegessen hast? Ja, sagen sie, wurde eure Ei dabei? Ja. Sagen sie nicht, kann das sein, dass du das nicht bekommen hast? Ja. Aber das Nies ist doch meine beste Freundin. Weil das Niesen und Buckelet haben sie immer gedreht. Aber das letzte war es schlagfertig. Der Mann frage, was dann in dem Buckel drin war. Da sagt ich, da ist ein Wendeltrepp drin. Und wenn du die ganz langsame Raff gehst, dann kannst du mir ins Arsch lecken. Jetzt trinke ich mal mit dem Nies noch ein lecker Bier und dann lehne ich mich mit dem Fuß in das Bett. Bis demnächst, ihr Zenkmannsket. Fastelavondsfreunde, het Zenkmannsket, das ist ja ein Red mit der Volksgarantie. Dank Inge van der Lohe. Leve Mannes, reich hier bitte deine Seniorenwurst. Ob dem Kätzchen singen Schwart, han ich den ganzen Tag gewahrt. Et Schwart ist aus der Lameng und brucht dafür, wie für die Wurst, kein Zeng. Ja. Und wir bedanken uns, den Inge van der Lohe beim Zenkmannsket und dem Ausrufen. Dreimal kräftig, Kölle! Kölle! Und noch ein Kölle! So, und jetzt sind wir in das Seniorenzelt, ne? Ja, da lassen wir doch alle 4, Jan. Ja, wer ist denn alle 4? Es geht du, ich und die. Oh. Genau. Komm, Würstchen, komm. Gut. Put. Papa, Was ist, Jung? ich habe für uns 2 jetzt gebaut. Eine Umzugswurf-Material-Auffangeinrichtung. Ein was? Eine Kamellefänger für beim Rosenmontagszug. Da passt viel rein. Kamelle, Popcorn, Chips, Praline. Ja, aber ich hätte lieber eine Funke Marieche. Ja, so ist es doch besser wie ein Kamel. Warum? Kann man länger dran lutschen. Boah, Papa. Komm, lass mal lieber eine singen. Was singen wir dann? Et Dippe-Dipp Alaflied. Oh, prima, das kenn ich. Dippe-Dipp, Dippe-Dipp, Dippe-Dipp. Dippe-Dipp, Dippe-Dipp, Dippe-Dipp. Ja, Tipp,
kommen schon. Daran müssen wir zwei noch zuchten schon. Wann der Zug dann auch endlich durch Köln fliegt, haben wir Freude, haben wir Spaß, haben wir Glück. Wann am Rosenheim der kommen schon. Daran müssen wir zwei noch zuchten schon. Wann der Zug dann auch endlich durch Köln fliegt, haben wir Freude, haben wir Spaß, haben wir Glück. Dibidib, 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 Allah! Der Lied Fastelavondsfreunde, der wunderbare Lied, das ist von unserem Dünnes Udo Müller. Ihm zur Seite stand sein Sohn Köbeschen, Renate Fesen. Bedanken wir uns bei den Beizen, dem Ausrufen. Drehen wir kräftig Kölle. Kölle. Und uns Kölle. Zu lieb Fastelavondsfreunde, Henneschensfreunde, uns Fastelavondswelt. Im Jeckenzelt liegt jetzt ganz hoch der Plagge darauf. Seid nicht bedrückt, nächstes Jahr geht der Fastelavondsplagge garantiert für euch wieder hoch. In der Jode senden wir uns zum Schluss, ob uns Vaterstadt Köln und ob unsere ewig junge Fastelavond, ob ich und uns und die ganze Welt, drehen wir von Herzen Köln. Köln. Und uns Köln.